zusammen. Heute habe ich eine Akkusäge von Stihl, die MSA 210 mit einem AP300 Akku. Ich bin schon eine Weile am Überlegen, auf Akku umzusteigen oder zumindest Akku dazuzunehmen. Jetzt habe ich bei uns von unserem freundlichen Stihlhändler Gebrüder Dürr in Waldorf die Säge mal zum Testen gekriegt mit meinem verhunzten Cannonball-Schwert drauf. Mal gucken, was passiert, wie lange der Akku hebt. Genau, vielleicht wird das mein neues Spielzeug, zumindest mal für die Werkstatt. Ich wünsche euch viel Spaß und Säge an und los geht's.
So, als Stiel-Akkutest gestartet. Die Säge ist gut, macht Spaß. Ein Akku ist zu wenig. Mit dem zweiten hätte ich es wahrscheinlich fertig gebracht. Ja, ich werde mal vielleicht noch die eine oder andere Sache probieren und dann schauen wir mal, was es gibt.